Arschloch. Sofort. Grüezi zurück bei Fallout 4. Ich habe das Problem gelöst und wir können nun endlich Betten bauen. So, mir stellen jetzt mal da um die Kurven herum Betten auf. Also es werden die Siedler ganz ungemütlich und wuselig. Dann wuseln se umetum und wissen net, was tun sollen. Das wollen mir ja auch wieder net. Ah, herrlich. Okay. Sehr brav. Wenn du verstehst, was ich will, dann bin ich schon zufrieden mit dir. Wirklich. Wie gesagt, das ist jetzt alles nur einmal so rein professorisch. Weil ich will jetzt noch net bauen. So. Sehr geil. Bissel später können mir wieder bauen. Aber ich bin froh, dass mir jetzt mal die Siedlungen so weit haben. Oh. Wo ist der? Ah, von der Finch Farm weg, südliche Richtung. Gehe zum erbrochenen Briefkasten. Das machen mir, dann hauen mir uns schnell zurück in Richtung der an Farm dort. Ich glaub, dort haben mir alle Power-Rüstungen angestellt. Was mir brauchen, dringendst, ist Beton. Oh je. Oh na, vorbei an die Super-Schmusi-Tanten. Ach du Scheiße. Weißt was? Nö. Ich hab jetzt keinen Bock auf Supermutanten. Es tut mir echt leid. Im Moment, nö. Jetzt hab ich grad das Martyrium mit die Wahnsinnigen hinter mir, mit die scheiß Mods, jetzt brauch ich keine Supermutanten. Nee. Genau, da haben mir die ganzen Scheißer. Sieh dir das mal an. Ich hab da Rüstungen angestellt. Bitte, ist da jetzt nur mehr die eine Rüstung über? Was baust du da? Weiß ich noch nicht. Vielleicht ein Videorekorder, auf das ich mir Pornos anschauen kann, ich weiß es nicht. Wir hatten doch einige X01-Rüstungen oder Teile davon. Wo sind die bitte? Oi. Wie ist denn eigentlich die Moral da? Ah, scheiße. Preston, das ist eine von deinen Siedlungen. Verstehe. Sehr gut. Sicher. Du a arbeitslos? Ja. Sicher. Sicher. Die faulen Hund. Da. Okay. Was kann ich denn dir auf die Schnelle zuweisen? Na. Wir werden da so was machen. Eine Bar. Machen wir uns net narrisch. Okay. Aha. Tust du jetzt was, du Krippe? Na, die tut nix. Also der NPC is verbuggt. So. Dann, was ich mich erinnern kann, wir bauen eh noch überall, aber wir haben ja so viel Zeit. Ich will mir die Zeit nehmen und die Zeit lassen. So. Ja, is net so einfach. So. Ich glaub, jetzt haben wir's für derweil einmal. So, da. Ja, ich glaub, für derweil können wir's so belassen. Aber trotzdem, wo haben wir unsere X01-Teile? Wir haben ja einige gehabt. Oder is uns da schon wieder ein Siedler damit abbascht, was natürlich auch sein kann. Das sollte passen. Nö, Preston, net unbedingt. Wo haben wir noch Rüstungen? Okay, 37. Das ist schon mal ganz gut. Da bist du. Da sind X01-Teile, da ist ein T45. Es ist mir ein Rätsel, ein gottverfluchtes. Mir dun jetzt einmal diverse Sachen da dazu einer. Die können wir später auch noch zlegen. Irgendwie bin ich jetzt ein bisschen aus dem Konzept. Das ist mir grad ein bisschen suspekt. Und warum wiegen wir auf einmal so viel? Weil ich werd mal das Nötigste da wegtun. Ah. Deswegen haben wir so viel gewogen. Das ist natürlich auch interessant. Aber wir werden einmal diesen einen Punkt in den Waffenfreak stecken. Ja. Weil dann haben wir vielleicht ein Glück und wir können ein bisschen was da investieren, Witschowitsch. Oh. Meister Preston war begeistert. 60, verbesserter Verschluss. Freund. Wie viel war der jetzt? 43. Okay, ich glaub, der ist leider schon ein bisschen am Abdanken. Der Freund des Ödländers, den können wir schon wegtun. Boah. Boah. Überlegener Nahkampfschaden. Ja. 139, 133, 139. 158. Her damit. Passt. Grenzenloses Potenzial. Ja. Passt. Passt. Ja, viel mehr kriegen mer da aa nimmer außer. Okay. Die rechtmäßige Herrschaft, also in Deins seine. Da kriegen mer aa nimmer viel mehr außer. Kriegen mer da noch mehr außer? 107. Naja. Das Problem is, dass uns der Schalldämpfer wieder Entfernung kostet. Wurscht. Wächter des Aufsehers. Gehärteter, panzerbrechender Automatikverschluss, genau. Verlängerter perforierter Lauf. Ja, bitte. Okay. Da könnt ma aa was machen. Maximierter Kondensator, den schrauben ma zu wie. Okay, 84 is jetzt zwar net unbedingt das Erfolgreichste, was ich will. Aber ich geb mich mit denen aa schon zufrieden. Und die is eh schon stark genug. Wie du siehst. Ja. Was baust du da? Voll bepackt mit schönen Sachen, die das Leben schöner machen. Hinein ins Weekend-Feeling. Ja, ja. Gut, ich hätt gesagt, na. Was hab ich jetzt aufgenommen für Waffen? Alles brauch ich net. Wir lassen das jetzt so. Okay. Wo sind diese verblödeten X-01-Rüstungen? Ich hab ja zwei oder drei gehabt. Da sollt ma ein bissel mehr machen. Oder haben wir vielleicht in Sanctuary noch eine stehen? Das kann auch sein. Ich weiß es nimmer. Ich brauch aber das Problem, ich brauch die Power-Rüstungen net so oft. Eigentlich. Na, Hund. Was is denn da alles herin? Nix. Was is da alles herin? Nix. Scheiße, wo sin diese verdammten Power-Rüstungs-Scheißteile? Bevor ich da durchdreh. Egal. Radio Freedom. Wir halten euch auf dem Laufenden. Lassen Sie es krachen. Roboterkräfte für das Gute einsetzen. Na, Piper, fürs Schlechte.